Hallo und willkommen auf dem Kanal Dicke Money Tutorials. Ihr habt gerade das Intro gesehen vom Dario, Dicke The Games Channels. Und jetzt sind wir da grad, ja, habe ich nur kurz vorstellen und der Ersteller kann auch noch etwas kurz über das Intro sagen. Der Ersteller. Ja, es hat mir sehr Spaß gemacht, das Intro zu machen. Ich habe sehr lang gehabt. Ja, selbstverständlich. Das erste habe ich gelöscht. Aus Versehen. Oder besser gesagt, nicht gespeichert. Sehr gescheit. Ja, sehr gescheit. Ja, dann habe ich gedacht, ja, für den Dennis nur das Schlechteste. Nein, Immer nein. gut, gell? Ja, immer gut. Nein, nicht extra, nein. Dann habe ich einfach gedacht, ja, gut, er will nichts Besseres. Nein, Spaß. Dann habe ich einfach gedacht, ja, komm, das hat ihm so gut gefallen, das mit diesen Tropfen. Und dann habe ich einfach so gedacht, so machen wir so Final Cut. Dann habe ich das schnell gemacht. Und ja, hat mir schnell. Ja, es ist schnell gegangen. Ja, voll, das stimmt. Ja, dann haben wir einfach verdammt kompliziert gehabt, das zum Abladen. Ja, voll, die richtige Datei und dann einfügen und so habe ich ein bisschen lang gehabt, das stimmt. Ja, aber im Ganzen hat mir alles Spaß gemacht. Und ich hoffe, dir gefällt das Intro. Ja, voll, es ist geil gekommen. Mit dem stelle ich es jetzt auch vor, ich werde es so nicht künstlich in die Länge ziehen. Es wäre das neue Intro, ihr habt es schon ein paar Mal gesehen. Ist jetzt, ja, wäre früher ein bisschen besser gewesen. Aber ja, jetzt haben wir es gemacht, der war gerade bei mir gewesen. Und ja, ein bisschen zocken. In dem Wetter da draussen, oder? Yes. Ja, würde ich sagen. Macht's gut, geniessen es. Ja, hey, schön. Und dann bis zum nächsten Mal, bis zu den Videos. Peace. Schöner.